Im Amt Kreutzburg wurden zahlreiche Frauen als Hexen angeklagt. Fast alle wurden auch verurteilt und hingerichtet, nur wenige kamen wieder frei. Die Quellen berichten von den ihnen vorgeworfenen Vergehen, aber auch von der Art und Weise ihrer Bestrafung. Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder alle mit dabei seid. Heute besuche ich noch einmal die Kreuzburg im Werratal. In diesem Video erfahrt ihr Spannendes über die Justiz- und Amtsgeschichte. Bereits unter den Ludowingern dienten die Burgen nicht nur als Grenzsicherungen, sondern waren auch zentrale Orte der Verwaltung. Deshalb wurden Ministeriale, Burgmannen und Burgvögte vom Landgrafen zur Regelung der Verwaltung auf den Burgen eingesetzt. Der Burgvogt verwaltete als Beauftragter des Landesfürsten die Güter und Rechte. Im Zuge der Wettinischen Ämterverfassung entwickelte sich die Kreuzburg zum Mittelpunkt des Amtes Kreuzburg, das die Burg, die Stadt, das Augustiner-Nonnenkloster und einige Dörfer einschloss. Familien, wie zum Beispiel von Harstall, die über Jahrhunderte Amtleute stellten, werden in den alten Dokumenten namentlich genannt. Im 14. und 15. Jahrhundert verfiel die Burg mehr und mehr. 1440 wurde vermerkt, die Burg ist ganz wüst und umgebaut, mit Ausnahme einer Behausung, wo sich der Vogt mit den Seinen kaum aufhalten kann, und es wäre wohl der Herrschaft und dem Lande Kreuzburg eine Notdurft, Ehre und von Nutzen, dass die Burg ordentlich gebaut werde, da sie an einem trefflichen Orte des Landes liegt. 1412 und 1458 mussten Teile der Burg sogar verpfändet werden, da der Landesherr nur so geliehenes Geld zurückzahlen konnte. 30 Jahre später, mit dem Vollzug der Landesteilung, gelangten die Stadt und die Burg Kreuzburg in den Besitz der Ernestiner, die wie die Albertiner aus dem Geschlecht derer von Wettin hervorgegangen waren. Seit 1531 wurde Georg von Harstall als Amtmann von Kreuzburg genannt. Er hatte großen Anteil an der Neueinrichtung der Kreuzburger Saline und führte in Kreuzburg die Strohgradierung ein. Unter diesem Amtmann wurde 1534 der Zwischenbau als Lückenschluss zwischen Wohnturm und Palas errichtet. Auf dem alten Stein des Türsturzes vom Zwischenbau ist die Jahreszahl 1534 erhalten. Nach Luthers Anschlag der Thesen an die Schlosskirche zu Wittenberg gab es auch in Hessen und Thüringen die Überlegung, den evangelischen Glauben einzuführen. 1525 kam es am 20. März zu einem bedeutenden Treffen, als auf der Kreuzburg Landgraf Philipp von Hessen und Herzog Hans von Sachsen zusammenkamen, um jene Glaubensfrage zu erörtern. (1524–25) in der Zeit der Unruhen während des Bauernkrieges fanden die Nonnen des Augustinerklosters auf der Kreuzburg Zuflucht. Und 1529, am 28. September, übernachtete Martin Luther auf dem Weg zum Marburger Gespräch auf der Feste. Im Amt Kreuzburg wurden zahlreiche Frauen als Hexen angeklagt. Fast alle wurden auch verurteilt und hingerichtet, nur wenige kamen wieder frei. Die Kirchenbücher des Amtes geben Aufschluss über einige Schicksale. So steht in einem Kirchenbucheintrag von 1611 folgende Begebenheit. Die Nachbarin Gela Habersang zauberte dem Weib Margarete
der Frau von Vorklausen, eine schwere langwierige Krankheit, so dass sie länger als ein Jahr zu Bette liegen musste und daran am 31. Mai 1611 starb. Diese Krankheit wurde von ihrer bösen Nachbarin Hela Habersang angezaubert. In einer Tortur bei der Folter bekannte sich die Zauberin Habersang dazu und wurde daraufhin verbrannt. Weiterhin hatte sie noch dem Manne Vorklausen 25 stattliche Pferde totgezaubert. In einem weiteren Kirchenbucheintrag heißt es: Im Jahr 1657 zeigte der Pferdsdorfer Schultheiß seine Nachbarin Elsa Kaiser im Amtssitz Kreuzburg wegen Verdacht auf Hexerei an. Unter der Folter nannte die Frau die Namen von 23 Personen, die mit ihr zum Hexentanz gewesen sein sollen. Auch 6 Frauen aus Kreuzburg waren darunter. 1665 starben daraufhin Anna Seebach und Christine Schmidt aus Tschepta als Hexen. Der Bauer Heidenreich aus Ebenau wurde von einer Befragten unter Folter bezichtigt, der Fahrer eines Wagens zum Hexentanzplatz gewesen zu sein. Auch er wurde verbrannt. Insgesamt wurden mehr als 20 Hexenprozesse auf der Kreuzburg verhandelt. In den Türmen am Eisenacher Predigertor und am Nikolaitor wurden Hexenstuben eingerichtet. Dort fanden die Befragungen statt. Möglicherweise wurden diese Befragungen im Torturm vom Westtor der Kreuzburg auch ausgeführt, denn 1655 wurden zusätzliche Arresträume auf der Burg eingerichtet. Bereits 1641 wird der Torturm vom Westtor zur Bezüchtigung und Bestrafung des Bösen genannt. Kindsmord galt wie auch die Hexerei als besonders schweres Verbrechen. Die folgende Quelle schildert den Hergang, macht aber auch deutlich, wie lang sich ein solcher Gerichtsprozess hinziehen konnte. Zur Verurteilung musste ein bindendes Urteil des Schöppenstuhls eingeholt werden. Die Hinrichtung fand dann auf dem Kreuzburger Neumarkt vor dem Weinkeller am Rathaus statt. Im Kreuzburger Kirchenbucheintrag von 1735 wurde der Ablauf bis zur Enthauptung am Fall der Anna Dorothea Ortmann, einer Kindsmörderin, genau geschildert. Anna Dorothea Ortmann, gebürtig aus Scherpta, welche als Magd diente, hatte im Jahr 1733 am 9. Februar ein Kind geboren, welches sie zuvor in Eisenach mit einem Schustersgesellen namens Sigmund Achim in Unehren zeugte und das Kind, sobald sie es geboren hatte, in boshafter Weise tötete. Am 18. Februar 1735, nach eingeholtem Urteil, ist sie auf dem Neumarkt mit dem Schwert hingerichtet worden. Die Verordnungshüter läuteten also um 8:30 ein Zeichen mit der Arme-Sünder-Glocke. Um 9 Uhr wurde das 3. Zeichen der besagten Glocke geläutet und sie wurde hinunter in die Stadt geführt, wo sie vor dem Weinkeller ihr Urteil anhörte und nochmals bejahte. Daraufhin wurde ihr das Urteil vorgelesen und der Stab gebrochen. Sie wurde in den Kreis geführt und mit dem Schwert hingerichtet. Seit dem 16. Jahrhundert gab es verschiedene Gesetzeswerke, die eine Rechtspraxis einführten. Ulrich Tengler schrieb mit dem Laienspiegel 1509 ein bedeutendes Rechtsbuch, welches römisches Recht in deutscher Sprache verbreitete. Er widmete sein Werk Kaiser Maximilian. Die peinliche Halsgerichtsordnung von Kaiser Karl V. von 1532 galt uneingeschränkt auch für den Thüringer Raum und das Amt Kreuzburg.
Alle notwendigen Informationen zu einem Fall wurden dem Kollegium in einer Akte des Amtmannes per Boten zugesandt. Sie entschieden, ohne einen Angeklagten vorher vernommen oder auch nur gesehen zu haben. Zum einen war die Versendung der Prozessakten ein Mittel zur Stabilisierung der Rechtssicherheit, andererseits zogen sich dadurch Prozesse über Monate und manchmal Jahre hin. Die rechtskräftigen Urteile mussten von der Regierung oder dem Landesherrn bestätigt werden. Dem Landesfürsten kam auch das Recht zu, bei Hinrichtungen Gnade zu erweisen, indem er gegebenenfalls bereits vor der Verbrennung eine Tötung durch eine Enthauptung anordnete. Der Ablauf eines Gerichtsprozesses lässt sich in etwa so beschreiben. Der zuständige Amtmann gab die Anzeige oder den Verdacht gegen eine Person zu Protokoll und schickte dieses an seine Regierung. Die verwies wiederum an einen Schöppenstuhl und gab Befehl, die Sache nicht weiter zu verfolgen. Das Spruchkollegium befürwortete die Verhaftung der verdächtigen Person und deren gütliche Befragung nach einem oftmals standardisierten Fragenkatalog. Ab diesem Zeitpunkt musste der Beschuldigte am Amtssitz in einem Gefängnis festgesetzt werden. Da bei der gütlichen Befragung meist kein Geständnis oder eine Klärung der Vorwürfe erreicht wurde, wurde ein erneutes, diesmal peinliches Verhör angesetzt. Das peinliche Verhör, die Befragung unter Androhung und danach Anwendung der Tortur, also der Folter, hatte in den meisten Fällen ein Geständnis zur Folge. Aus diesem Geständnis entwickelte das Juristenkollegium sein Endurteil und schickte es zur Bestätigung der Regierung oder dem Landesherrn. Am Amtsort wurde daraufhin ein endlicher Rechtstag angesetzt, an dem das Urteil verlesen und der angeklagten Person der Stab gebrochen und das Urteil zuletzt auch vollstreckt wurde. Diese endlichen Rechtstage fanden öffentlich statt und lockten viele Schaulustige an, nicht zuletzt wegen der sich oft anschließenden Hinrichtung. In der frühen Neuzeit wurden Prozesse nach dem sogenannten Inquisitionsverfahren geführt. Auch wenn der Name auf die kirchliche Inquisition hinweist, handelt es sich dabei um ein Verfahren der weltlichen Gerichtsbarkeit. Eingeleitet wurden die Verfahren schon durch eine Anzeige bei den zuständigen Behörden, welche die Sache von Amts wegen zu untersuchen hatten. Gerade bei Anklagen wegen Hexerei wurde daher heimlichen Hinweisen und anonymen Vorwürfen nachgegangen. Gerichtsprozesse wurden an den jeweiligen Amtssitzen verhandelt. Der betreffende Amtmann vor Ort war an einen festgelegten Verfahrensablauf gebunden, unabhängig von der Art der verhandelten Straftat, wie zum Beispiel Diebstahl, Totschlag, Mord oder Hexerei. Der Feuertod war traditionell die Strafe für Zauberei, genannt Schadenszauber. Der Begriff Hexerei wird nicht ausdrücklich genannt, doch ist der Schadenszauber eines der Tatbestandsmerkmale für dieses Verbrechen. Viele Angeklagte erlebten jedoch das Ende ihres Verfahrens nicht, sondern verstarben bereits an den schlechten hygienischen Bedingungen in der Haft oder an den Folgen der Tortur. Durch die Verhaftung der verdächtigen Person wurde der Fall vom Wohnort des Betroffenen an den jeweiligen Amtssitz verwiesen. Nur dort war die Möglichkeit zur Verwahrung der Person gegeben, da Gefängnisstrafen erst im 18. Jahrhundert allgemein üblich wurden und vorher keine entsprechenden Räumlichkeiten in allen Ortschaften zur Verfügung standen. In Kreuzburg soll das Torhaus des Westtores als Gefängnis genutzt worden sein. Später wurden auch im Turmhaus Haftzellen eingebaut.
Nun möchte ich mich ganz herzlich von euch verabschieden. Ihr habt viel Spannendes über die Amts- und Justizgeschichte erfahren. Hat euch dieses Video gefallen, dann würde ich mich wieder sehr über einen Daumen hoch freuen. Und wollt ihr nie wieder ein wunderschönes Schlösser- und Burgenvideo verpassen, dann abonniert am besten gleich den Kanal. Ich sage dann schon einmal Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!